Hallo, schön, dass du da bist. Ich bin Nell und möchte heute gemeinsam mit dir etwas von Chanel unboxen aus dem Beauty-Bereich. Beim Öffnen der Verpackung habe ich sofort einen angenehmen, frischen, fruchtig, süßlich, blumigen Geruch gemerkt. Mich total gefreut, weil ich dachte, irgendjemand hat das einparfümiert. Mich sehr gefreut, wirklich. Ich mag Überraschungen aller Art, vor allem wenn sie gut sind. Ich habe mir das Körperöl von Chanel gekauft für Körper und Haare. Das kann man wirklich für alles verwenden und es ist sehr pflegend und angenehm. Und ich wollte mich wirklich verwöhnen, weil ich jetzt endlich ein bisschen Zeit hatte, um für mich da zu sein. Und ich wollte mich für meine harte Arbeit im Urlaub belohnen. Ich wurde nur ein bisschen skeptisch und misstrauisch, als ich gemerkt habe, dass das ganze Papier irgendwie sehr ölig und rutschig und glitschig ist. Und dass ich dann die Verpackung hier gesehen habe, die quasi in Öl badete und voller Öl war, obwohl sie noch original verschlossen ist meine Laune von 320 auf minus 160 runter und weiter und weiter und weiter. Ich war so verrückt, dass ich unbedingt sehen wollte, ich bin ein sehr neugieriger Mensch. Wie sieht es drin aus? Warum läuft das aus? Aber Gott sei Dank ist es mir nicht gelungen, die Verpackung zu öffnen, weil sie so rutschig war, dass ich einfach die nicht genug Kraft aufbrachte, um sie zu öffnen. Gott sei Dank. Das gesamte Verpackungsmaterial und die Box ist voller Öl. Alles ist mit Öl durchtränkt und riecht sehr, sehr stark. Ich war entsetzt, traurig, so ein bisschen panisch und geschockt, wusste nicht, was ich machen soll. Ich kenne mich mit Retouren nicht wirklich aus, bin kein Mensch, der Sachen umtauscht und habe in meiner Panik den schwarzen Umschlag nicht gefunden. Da wäre der Retourschein drin und das weitere Vorgehen. Auf jeden Fall wusste ich gar nicht, was ich machen soll. Also habe ich auf der Website von Chanel geguckt und den Kundensupport kontaktiert. Den habe ich auch erreicht, mit einer Person dort telefoniert. Sie meinte, sie wird alles Notwendige weiterleiten an die zuständige Stelle und ich solle ein paar Fotos machen und sie per E-Mail zuschicken, was ich dann auch gemacht habe. Ich war in dem Moment so perplex, dass ich irgendwie nicht connected habe, was da wirklich vorgefallen ist. Es wird an die richtige Stelle weitergeleitet und was ist mit mir? Ich meine, hallo, ich bin der Kunde, der total traurig ist. Ich bin seit meinem 16. Lebensjahr Chanel-Kunde. Ich kaufe da total gern ein. Kleidung, Taschen, Schmuck, Make-up, Kosmetika, Pflegeprodukte und es wird an die richtige Stelle weitergeleitet und ich soll warten. Also ich war wirklich ein bisschen enttäuscht. 2 Tage habe ich dann wirklich nichts mehr vom Kundensupport gehört und dann habe ich eine E-Mail geschrieben, in der ich mein Bedauern über die gesamte Situation und die Lösungsvorschläge, die mir nicht gebracht wurden, äußerte. Auch diese E-Mail wurde mit dem freundlichen Text weiter beantwortet, dass man das an die korrekte Stelle weitergeleitet hätte und man sich dann irgendwann mal bei mir melden würde. Ich weiß jetzt nicht, ob das vielleicht die normale Reaktion auf eine Reklamationsanfrage ist. Vielleicht könnt ihr irgendwas dazu schreiben. Ich kenne mich damit wirklich nicht aus. Ich habe einmal ein Rondell von Louis Vuitton bestellt, das defekt war. Ich habe es behalten, weil ich dachte, ach, so schlimm wird es nicht werden. Doch, es ist schlimm geworden. Aber egal, aus Fehlern lernt man. Und dann habe ich einmal im Leben umgetauscht eine Foundation und einen Lippenkonturstift, weil von der Foundation habe ich eine allergische Reaktion bekommen und der Lippenkonturstift hat meine Lippen nicht bemalt, sondern quasi durchgeschnitten, weil er so hart war. Und mehr Sachen habe ich wirklich nie in meinem Leben umgetauscht und deswegen kenne ich mich da nicht so gut mit aus. Und die 2 Sachen habe ich nur umgetauscht nach der Erfahrung bei Louis Vuitton, weil ich mir geschworen habe, dass ich nie wieder Sachen behalte und bezahle, die nichts sind. Wie diese Geschichte weitergeht, weiß ich nicht. Ich werde dich aber auf den Laufenden halten, sobald ich auf den Laufenden gehalten werde. Es fällt mir irgendwie schwer, das alles in Worte zu fassen. Ich bin wirklich aus vielen Gründen in dieser Geschichte traurig. Das Öl läuft weiterhin aus, aber ich sollte es zu Hause lagern. Ich gieße es immer weg, weil der Geruch auf Dauer so ein bisschen komisch wird. Aber das Öl an sich ist sehr pflegend, das weiß ich von früher. So benutze ich es natürlich auf gar keinen Fall. Ich gieße es immer wieder ab. Und dabei ist mir leider ein Malheur passiert. Meine neuen, brandneu gekauften Ugg-Boots wurden von ein paar Tropfen dieses Chanel-Öls getroffen, als ich das weggegossen habe. Mir wurde ja aufgetragen, dieses defekte Produkt so lange zu lagern, bis man weiß, was ich damit tun soll. Also habe ich es getan. Das Problem ist, die Kiste hatte ja auch Öl. Sie war ja mit diesem tollen Luxuskörperöl voll durchtränkt und nach und nach kam das Öl durch die Verpackung raus und hat meinen Parkettboden eingeölt, was nicht so hübsch ist und was ich nicht rausbekomme. Ihr seht hier, es tropft immer weiter schön vor sich her. Man könnte auch sagen, ein Unglück kommt selten allein. Man könnte auch sagen, du hättest das auch besser lagern können, Edge. Aber ich bin kein professioneller Lagerer von defekten Körperölprodukten. Ich habe damit wirklich nicht gerechnet. Und ich versuche das von einer witzig makabren Seite aus zu betrachten und habe mir gesagt, Chanel ist nun mal sehr teuer. Weitere Kollateralschäden gibt es aktuell noch nicht. Aber das Gute ist, mir ist die Lust aufs Online-Shoppen zu 100% abhanden gekommen. So, jetzt aber basta hier mit diesen traurigen Geschichten. Die Sonne scheint und ich gehe jetzt meine 10.000 Schritte machen. Dir wünsche ich einen wunderschönen Tag. Danke fürs Zugucken und bis bald.